Moin Leute und herzlich willkommen zu dem neuen Video auf dem Kanal Gamezone. Und heute wollte ich euch mal den JBL Flip 4 Bluetooth Speaker hier vorstellen. Dieses ganz kompakte Gerätchen hier, was ja die meisten eigentlich kennen müssten von der JBL Serie, und wenn man das hier mal fokussieren könnte. Also die sollten eigentlich die meisten kennen, und ja, den werden wir heute mal testen. Auch mit so einem Silicon Sound System Test, der dann von 360 Hertz bis auf 10 Hertz geht. Und wie unschwer zu erkennen, die Box hat Passivstrahler, Passivmembrane. Da vorne befinden sich zwei Aktivlautsprecher mit jeweils 2x8 Watt, kommen auf 16 Watt. Hier vorne sehr gut zu sehen. Ich weiß nicht, ob der das Auto fokussieren kann, aber wenn wir das so halten, dann geht das ja eigentlich, dann kann man ja das Logo gut sehen. Wie gesagt, von JBL, powered by Harman. Hier einmal die Trageschlaufe, den Bluetooth-Knopf, den Laser-Knopf, den Lauter-Knopf und dann die Taste zum Annehmen von Anrufen oder zum Starten der Musik. Dann haben wir hier einmal, das reflektiert ganz schön, ich weiß, die LED-Anzeige für das Power On. Also wenn man hier guckt, die leuchtet blau, und wenn sie nicht verbunden ist, dann leuchtet sie weiß. Im Koppelmodus können wir vorführen, blinkt die blau, so wie jetzt. Und das ist halt die Lauter-Taste hier. Und dann die 5 LEDs für den Akku. 100% sind 5 LEDs. Und dann bei 4 Punkten, also 4 LEDs, 80%, 60, 40, 20, und dann kommt halt rot blinkend, und wenn sie fast komplett leer ist, dann löscht die nur rot und dann geht die aus. Also hier drunter befinden sich ein Micro-USB-Port, 5 Volt, 1 Ampere, und ja, dann noch ein 3,5 mm Klinkenanschluss, und ja, das war's dann eigentlich erstmal zu dem Gerät hier. Ja, 16 Watt, zwei Freeway-Speaker drin mit 16 Watt halt. Und ja, und dann stellen wir den mal hin. Ich mache jetzt sofort das Lied gleich an. So, wir fokussieren jetzt natürlich auf die Passivstrahler so, dass das hinten unscharf wird. Und wir machen den Autofokus an. So, jetzt müsst ihr gleich jetzt fokussieren, so. Und dann starten wir. Das könnte etwas laut werden, aber ich muss kurz die Musik holen. Okay, bis gleich, Leute. So, meine lieben Leute, und jetzt geht's weiter. Ich habe kurz das Video abgebrochen, damit ich die Musik holen konnte. Also, wie schon gesagt, das ist der Silicon Valley Sound System Test, Bass Test von 360 Hertz bis auf 10 Hertz. Geht der down. So, wir sind auf voller Lautstärke, und nicht erschrecken, falls es übersteuern sollte, dann könnt ihr uns Verbesserungsvorschläge schicken, oder eher gesagt mir. Ich mache es jetzt an. 3, 2, 1 und los. This is a test of the Silicon Sound System. Please disengage all equalization media. Let all buffers flow naturally. All test data will be in cycles, starting from 360 cycles down to 10 cycles. Test will begin in 5, 4, 3, 2, 1. 360, 350, 340, 330, 320, 310, 300 cycles, 290, 280, 270, 260, 250, 240, 230, 220, 210, 200 cycles, 190, 180, 170, 160, 150, 140, 130, 120, 110, 100 cycles, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10 cycles.
This has been a test of the Silicon Sound System. Ja, Leute, das war jetzt erstmal der Passivtest hier, oder gesagt der Bass-Test, sag ich schon, der Bass-Test. Wir wollen ja nicht Englisch und Deutsch verändern hier. Auf jeden Fall, das war jetzt erstmal der Bass-Test hier von der Flip hier, ne? Also, wenn ihr wollt, dass ich weitere Videos davon mache, dann schreibt's mal in die Kommentare, liken, abonnieren nicht vergessen und dann bis zum nächsten Mal.